Ladies and gentlemen, the one and only, the legendary Tiger Lilies! You climb the hills, your feet get sore, and then your heart goes numb. And as you reach your teenage years, ahoy you to become. Die wohl schrägste Band des englischen Königreiches, 1989 ins Leben gerufen durch eine einfache Anzeige in einer englischen Musikzeitschrift. Drummer wanted with big penis. Schlagzeuger mit großem Penis gesucht, muss eigenes Auto und Humor haben. Ich hatte nur das Auto. Well, her life was just a journey. Die Tiger Lilies, ihr Name so geheimnisvoll wie die drei Charaktere selbst. Well, it's comes from a. I'm sorry, I'm laughing. I shouldn't laugh. Der Name kommt von. Es tut mir leid, ich sollte nicht lachen. Die Frage nach unserem Bandnamen ist die schlimmste. Ich kann das nicht beantworten. I can't answer. I'm sorry. Eine Blume, eine wunderschöne Blume. It's a beautiful flower. Charakteristisch für ihre Musik ist der Falsettgesang von Martin Jacks. Seine hohe Kopfstimme wird begleitet mit dem Akkordeon, dem Theremin und einer singenden Säge. Jazz band go jingle jangle, vicious monkeys scramble, show their crippled teeth. We've gone through a lot of phases, I think, in our career. Satanic folk music. Wir haben viele Phasen hinter uns. Satanistische Folkmusik, Death Umpa, schwarzes Kabarett. Es ist eine Mischung aus verschiedenen europäischen und amerikanischen Musikstilen. We're the godfathers of alternative cabaret. I'm a pervert, I'm a pervert. I'll go down on the Pope. Ihre Themen reichen von perversen sexuellen Fantasien bis hin zur Politik. Alles mit einer ironischen Note versehen. I'm going down, I'm going down to hell. I might meet some of you there. 2003 brachte ihnen ihr alternatives Kabarett eine Grammy-Nominierung ein. Mit insgesamt 29 veröffentlichten Alben haben sie bereits die ganze Welt bereist. We've played on the West End of London. Wir haben sehr oft am Londoner West End gespielt. Wir spielten am Broadway. Wir haben weltweit viele Orte besucht. Wir haben sicher mehr als andere Musiker erreicht. Eine Mischung aus Varieté, Kabarett, Punk und Gypsy-Music. Ein komödiantisch-tragischer Stil mit ironisch-perversen Liedtexten, die die Queen erröten lassen würden. Yes, I think, I think, I think you need the nails.